Farben des Sommers und Rosenblätterregen. Stell dir vor, du gehst in einen Garten und betrachtest dort die Pflanzen, die sich dir in aller Pracht des Farbkreises zeigen. Um in den Garten zu gelangen, wandelst du auf einer Lindenallee zum Garten hin. Unter alten, hohen Bäumen, die ihre überbordenden, schweren Äste und Zweige bis in dein Gesichtsfeld hängen lassen. Du trittst an die herabhängenden Zweige der Sommerlinde heran und wirst augenblicklich umhüllt vom betörenden Duft der frisch geöffneten, noch blütenstaubbedeckten Kelche. Du beobachtest Hummeln, die sich in den vom Wind bewegten Bäumen von Blüte zu Blüte treiben lassen. Das lichte Grün der frischen Lindenblätter wird noch heller und fast durchsichtig, sobald die Sonnenstrahlen die tief hängenden Äste erreichen. Vom Blütenkelch aus bis hin zu den kronenförmigen Staubfäden wechseln pastellene Gelb- und Grünverläufe ab, je nachdem, wohin das Sonnenlicht fällt. Du nimmst die Farben in dich auf. Im Garten angekommen, empfängt dich eine wild wuchernde Mischung zarter Sommerblumen. Vom strahlenden Orange des kalifornischen Monds, den hellblau-weiß-gelben Blüten der Vergissmeinnicht bis hin zu Walderdbeeren. Dein Blick schweift langsam, das bunte Gesamtbild aufnehmend über die filigranen Kompositionen. Du setzt dich auf einen großen Stein, der mittig im Beet liegt. Aus dieser Perspektive leuchtet dir der Gartenmohn hellrot wie feinstes Seidengewebe entgegen. Der Boden zu deinen Füßen ist mit wilden Erdbeerpflanzen bedeckt, die zum Sammeln einladen. Du pflückst dir ein paar Früchte. Sie fallen dir beim Berühren zwischen deine Finger. Langsam öffnest du deine Hand und genießt den Anblick dieser unverhofften Gabe der Natur. Zwischen strahlend goldgelben Ringelblumen und Rosen, wie aus Porzellan geformt, seidenbemalt, mit einem zarten Kirschbouquet umgeben, siehst du einzelne Rosenblüten, deren Blätter unvermittelt geräuschlos zu Boden fallen. Du nimmst dir einen alten Flechtkorb und sammelst da hinein Blätter aller Farben, samtig in der Textur,
blutrot, glänzend und fest oder durchscheinend wie Pergament oder zartrosa und purpurrosa. Langsam und mit einem satten und zugleich dumpfen Geräusch wie Flügelschlagen fallen die Rosenblätter in den Korb. Du nimmst den Korb und stellst dich auf die Wiese, die zum Garten gehört. Immer wieder greifst du eine mit Blüten volle Hand und wirfst sie dem hellen Blau des Himmels entgegen. Ein Rosenblätterregen fällt leicht und sanft auf dich herab. Du breitest deine Arme aus und empfängst die zarten Farbspiele mit offenem Herzen. Nachdem du den Korb beiseite gestellt hast, machst du dich durch die Lindenallee auf dem Weg nach Hause. Dort greifst du zum Aquarellpinsel und bringst deine Erinnerungen an den Spaziergang auf mehreren Blättern zu Papier. Du zündest ein Räucherstäbchen an.